Wer bin ich eigentlich? Wer bin ich? Warum verhalte ich mich bei jedem Menschen anders? Warum habe ich das Gefühl, nirgendwo dazu zu passen? Und wann bitte habe ich meine Identität verloren? Wann ist das passiert? Genau diese Frage habe ich mir sehr, sehr lange gestellt. Und wenn du gern wissen möchtest, was das mit Autismus zu tun hat und wie meine Geschichte ist, dann bleib dran. Ja, für alle, die mich noch nicht kennen, ich bin die Sarah. Ich bin 34, ich habe vor ein paar Monaten meine Autismus-Diagnose bekommen. Und daraufhin einen YouTube-Kanal ins Leben gerufen, um meine Version von Autismus mit der Welt zu teilen. Weil das Bild, das in den allgemeinen Köpfen dieser Gesellschaft geistert, was Autismus ist und wie sich dieser präsentiert, ganz oft nicht der Realität entspricht. Und deswegen werden Autisten sehr oft als solche übersehen. Besonders häufig kommt es bei Mädchen und Frauen vor, aber genauso oft auch, genauso auch bei Jungen und Männern wird das gerne übersehen. Und in diesem Video geht es eben um meinen Identitätsverlust, über Masking. Masking ist die Bezeichnung im Englischen dafür, wenn man sich verstellt als Autist, um nicht als Autist erkannt zu werden. Das ist ein Prozess, der passiert unterbewusst. Das bedeutet, Autisten, die masken oder Masking betreiben, wie man auch immer das sagt, sind sich dessen nicht bewusst. Das Gehirn macht das automatisch. Darum ist es auch so schädlich, als Autist ohne Diagnose aufzuwachsen. Ja, zu meiner Geschichte. Ich bin undiagnostiziert mit Autismus aufgewachsen. Und das Gehirn lernt, dass man, so wie man ist, nicht akzeptiert wird. Das Gehirn lernt, dass man, so wie man ist, in der Gesellschaft nicht angenommen und auch nicht verstanden wird. Und das Gehirn entwickelt so automatisch Strategien, weil ja das Dazupassen, das Dazugehören, die Gemeinschaft für einen Menschen essentiell wichtig ist. So entwickelt das Gehirn Strategien, um eben dazu zu passen, obwohl man nicht dazu passt. So passiert Masking. Ein Beispiel wäre zum Beispiel ein Interesse für ein Gebiet, das niemanden interessiert. Autisten haben ganz oft Interessen, nennen sich Spezialinteressen, die den Großteil der restlichen Menschheit nicht interessieren. Wenn man zum Beispiel als Kind eine große, große Liebe für Bücher hat, also eine große Liebe für Bücher ist ein bisschen untertrieben, wenn man jetzt zum Beispiel mich hernimmt. Als ich den ersten Teil von Harry Potter geschenkt bekommen habe, habe ich diesen Teil so lange gelesen, also permanent und ständig, und habe nichts anderes gelesen, bis der zweite Teil erschienen ist. Und ich habe diesen Teil wirklich stellenweise auswendig gewusst. Und ich habe danach den zweiten Teil in einem Tag, ich glaube bis 3 Uhr morgens lag ich wach im Bett mit 9 oder 10 oder 11 Jahren vielleicht,
weiß nicht mehr, wie alt ich da war, und ich habe diesen zweiten Teil innerhalb von einem Tag ausgelesen und habe dann wiederum den zweiten Teil so lange gelesen, bis der nächste Band erschienen ist. Und man würde sagen, Liebe ist in dieser Situation untertrieben. Und wenn man als autistischer Mensch dann nur über dieses eine Thema sprechen will, dann merkt man einfach, dass die Umwelt das nervt, dass man abgelehnt wird, dass man nicht ernst genommen wird und dass es einfach nicht interessiert. Und so fängt man schon in der Kindheit an, sich zu verstellen. Die Sachen, die einen interessieren, nicht mehr nach außen zu zeigen und teilweise auch sich zu adaptieren und sich die Leidenschaften anderer Menschen anzueignen. Und eben aus diesem Bedürfnis dazuzugehören. Das passiert allerdings wirklich unbewusst. Also ein Autist sagt nicht, ich verstelle mich jetzt, um dazu zu passen, sondern das Gehirn sucht einfach automatisch einen Weg, um sich in diese Gesellschaft einzufügen. Und wenn man das über viele, viele Jahre betreibt und keine Diagnose hat und somit auch die Wörter, also das Wording für seine Probleme nicht hat oder für seine Andersartigkeit nicht hat, dann führt das früher oder später dazu, dass man irgendwann einmal nicht mehr weiß, wer man selbst ist und dass man auch nicht mehr weiß, was einem wirklich gefällt, was man mag, was man nicht mag, wen man nicht mag und was man gut kann und was man nicht gut kann, weil man eben alle seine individuellen Eigenheiten lernt zu vergessen oder lernt zu verstecken, um eben unbedingt in diese Gesellschaft zu passen. Und so war es auch bei mir. Und das war wirklich, wirklich einer der schlimmsten Folgen von meinem undiagnostizierten Autismus. Wir springen jetzt zum Jahr 2022. Im Jahr 2022 habe ich mir als Vorsatz fürs neue Jahr, also im Wechsel von 21 auf 22, vorgenommen, dass ich herausfinden will, wer ich wirklich bin. Ich habe mir ist dazu das Human Design begegnet. Das ist eine Technik, die Astrologie und verschiedene Praktiken vereint und so ein individuelles Schema von einem Mensch erstellt, also einen individuellen, wie könnte man das nennen? Einen Katalog eben, wo die ganzen Stärken und Schwächen, die ganzen Warums aufgelistet sind. Und das habe ich gemacht irgendwann am Anfang 2022. Eben aus dem Vorsatz heraus, ich möchte wissen, wer bin ich eigentlich wirklich. Und mir ist aufgefallen, dass ich das nicht weiß, weil ich nie, wie soll ich das sagen, weil ich zum einen immer die Angst hatte, mehrere Freundeskreise von mir, also mehrere einzelne Freunde von mir zusammen auf eine Party zu bringen, weil ich dann nicht mehr gewusst hätte, wie ich mich verhalten soll, weil ich mich jedem gegenüber anders anpasse. Und das mag jetzt so klingen, als wäre ich vielleicht falsch, aber ich hätte nie den Wunsch gehabt, wirklich falsch zu sein nach außen, sondern mein Gehirn hat einfach automatisch immer in Richtung dazu passen gearbeitet. Und um dazu zu passen, habe ich eben deswegen gerne Eigenheiten und
Interessen von Freunden als meine eigenen angenommen. Genau, und auch durch dieses traumatische Mobbing in meiner Jugend, weil ich eben nirgendwo hingepasst habe, habe ich noch einen größeren Drang gehabt, von allen Menschen gemocht zu werden. Was möglich ist. Es ist unmöglich. Es geht nicht. Seien wir realistisch, es geht nicht. Und das große und größte und einschneidendste Erlebnis war dann ein Urlaub. Wie ich schon in Videos erzählte, sind Reisen für mich wirklich sehr, sehr schwierig. Und ich hatte in diesem Urlaub wirklich einen oder zwei Meltdowns, wie man das bezeichnet, wenn man einfach einen Nervenzusammenbruch hat als Autist, wo einfach nichts mehr geht, wo man anfängt zu weinen, man nicht mehr aufhören kann, oder es zeigt sich bei jedem Autisten irgendwie anders. Bei mir zeigt es sich durch Weinen. Und ja, mir wurde unterstellt, ich hätte einen Drang zu Drama und ich möchte Aufmerksamkeit. Und das hat mich sehr verletzt, weil ich wusste, ich mache das nicht wegen der Aufmerksamkeit und ich will auch kein Drama, sondern ich kann einfach gerade nicht anders. Dazu kam, dass wir mit einem Menschen auf Urlaub waren, also meine Familie und ich, der jetzt nicht, wenn ich von meiner Familie spreche, sind das eben meine zwei Kinder, mein Partner und ich, der jetzt nicht innerhalb von diesem Kreis ist. Also es war noch jemand mit. Und ich habe nicht gewusst, wie ich mich diesem Menschen gegenüber natürlich verhalten soll. Und es war wirklich, wirklich, wirklich schlimm für mich, weil, und das wusste ich damals noch nicht, ich den ganzen Tag gemaskt habe. Ich bin in der Früh aufgestanden und dieser Mensch war in unserer Wohnung und ich habe mich permanent verstellt und ich wusste nicht, wie ich sein sollte. Und das hat sehr viel Schaden angerichtet und hat auch zu diesem Meltdown beigetragen. Und ich habe mit meinem Partner über das Problem gesprochen und habe gesagt, ich habe keine Ahnung, wie ich mich verhalten soll. Ich weiß es nicht. Und er hat mir gesagt, sei doch einfach du selbst. Und ich bin wirklich in Tränen ausgebrochen und habe gesagt, ich habe keine Ahnung, wie das geht. Und das war ein sehr einschneidendes Erlebnis. Daraufhin hat es nur noch meinen Wunsch verstärkt, wirklich 2022 zu mir zu finden, herauszufinden, wer ich wirklich bin. Es sind dann die Monate ins Land gezogen, nachdem ich es längere Monate versucht habe, habe ich es im Oktober dann geschafft, das Rauchen aufzugeben, weil ich gemerkt habe, mit dem Rauchen unterdrücke ich etwas in mir, das gerne heraus möchte. Ich habe gemerkt, ich werde wütend, es kommen Gefühle in mir hoch und ich gehe und rauche eine Zigarette und danach ist es wieder ruhig und weg. Und ich wollte ganz bewusst diese Wut und dieses Problem nach oben kommen lassen. Und im Oktober habe ich eben es geschafft, das Rauchen aufzugeben. Es war auch ein wichtiger Punkt in diesem Schritt. Mittlerweile habe ich das Rauchen wieder angefangen. Nur, dass ihr es wisst. Ich war wieder im Urlaub und ich habe wieder angefangen, weil Verreisen ist für mich schrecklich. Aber vielleicht schaffe ich es im Oktober wieder aufzuhören. Haltet mir die Daumen. Genau. Und im Dezember kam dann eben dieses Video über Autismus in mein Leben, wo ich danach verstanden habe, was das Rauchen mit mir gemacht hat. Und wo ich dann auch angefangen habe zu lernen, was Masking ist und warum ich nicht weiß, wer ich bin. Ich wusste nicht, wer ich bin, weil es einen riesengroßen blinden Fleck namens Autismus in meinem Leben gab. Ich wusste, ich bin anders als alle anderen.
aber ich wusste nicht warum. Und Autismus war, also die Diagnose, die offizielle, war wirklich meine Rettung. Und es hat sich seitdem unglaublich viel geändert. Ich weiß nun, wer ich bin und warum ich so funktioniere, wie ich funktioniere. Und ich weiß jetzt auch, dass ich kein schlechter Mensch bin, sondern, also kein schlechter neurotypischer Mensch, sondern dass ich ein guter Autist bin. Womit ich jetzt nicht sagen will, dass irgendwelche Autisten schlecht wären. Nein, will ich nicht sagen. Wenn man sich sein ganzes Leben lang als schlechter neurotypischer Mensch fühlt und dann erfährt, dass man nicht ein schlechter neurotypischer Mensch ist, sondern einfach ein Autist, dann löst das wirklich ganz viele Probleme, auch wenn anfangs die Zeit nach der Realisation, dass ich Autist bin, wirklich sehr schwierig war, weil ich eben jeden einzelnen Aspekt meines Lebens noch einmal durchlaufen habe mit diesem neuen Wissen. Und jetzt kann ich dank der Diagnose immer mehr zu mir finden und kann auch für mich selber einstehen und kann sagen, das möchte ich nicht. Das konnte ich vorher nicht, weil ich nicht gewusst habe, was ich möchte und was nicht. Und ich habe sehr, sehr viel an Selbstbewusstsein dazu gewonnen durch diese Autismusdiagnose. Gott sei Dank. Und ich kann jetzt für mich selber einstehen. Und wir Autisten fühlen manchmal Gefühle mehr körperlich, wurde mir gesagt. Ich habe ja keinen Vergleich zu einem neurotypischen Menschen, aber angeblich fühlen wir Gefühle anders. Und mit meiner Autismusdiagnose ist irgendwo, das ist mein Mikrofon, Entschuldigung, ist irgendwo hier in diesem Bereich etwas fest geworden, was vorher immer kribbelig, flibbelig und locker war. Und ich glaube, dort sitzt mein Selbstbewusstsein. Ich kann es nicht bestätigen. Es ist nur das, was ich in meinem Körper spüre. Also wenn irgendwelche Situationen in meiner Vergangenheit vorgekommen sind, in denen ich selbstbewusst hätte sein sollen und für mich hätte einstehen sollen, dann hat es sich in diesem Bereich angefühlt, als würden lose, flimmernde Lichtpunkte durch die Gegend fliegen. Und mit der Autismusdiagnose ist dieser Bereich fest und stabil geworden. Und das klingt jetzt vielleicht doof. Und ich meine das wirklich nicht spirituell, sondern es ist einfach mein Körpergefühl. Also das hat jetzt, falls jemand an Chakren denkt oder sowas von mir aus, darüber habe ich nicht nachgedacht. Das ist einfach mein Körpergefühl. Das ist die Art und Weise, wie ich wahrnehme. Und das ist okay so. Und wenn ihr da was rein interpretieren wollt, bitte, go for it. Macht das. Kein Problem. Ich interpretiere nicht. Das ist einfach mein Gefühl. Genau. Also, wenn jemand überlegt, ob er sein Kind diagnostizieren soll, wenn jemand überlegt, warum er nicht weiß, wer er selber ist, warum er gefühlt keine Identität hat, wenn jemand überlegt, ob er selbst eine Autismusdiagnose anstreben sollte, dann würde ich jedem, der den Verdacht hat, absolut dazu raten. YouTube-Videos sind kein Diagnosetool. Man kann sich wunderbar vergleichen. Ich schaue mir auch gern Videos von anderen YouTubern an, die über Autismus sprechen, weil man daraus sehr viel über sich selbst lernt, vor allem als spätdiagnostizierter oder undiagnostizierter Autist. Aber ich würde wirklich jedem empfehlen, der den Verdacht hat, von sich selbst oder von seinen Kindern damit offen umzugehen und
diese Diagnose anzustreben. Man hört immer wieder diese Geschichte, dass ein Kind aufwächst und immer wieder in der Retrospektive dann auffällt, dass dieses Thema Autismus immer wieder irgendwie im Leben präsent war und immer wieder von außen, von Erziehungsberechtigten, von Lehrern, von Ärzten der Gedanke geäußert wurde, dass das Kind vielleicht Autismus haben könnte. Was an einem Kind ja man wirklich leicht vorbeigehen kann, weil ein Kind natürlich vielleicht gar nicht weiß, was Autismus ist, mit diesem Wort nichts anfangen kann und dass die dann irgendwann im Erwachsenenalter sich über ihre Probleme wundern und auf Autismus kommen und sich dann erinnern, dass in ihrer Kindheit eben dieses Wort öfter gefallen ist. Also bitte geht mit euren Kindern damit offen um, erklärt es ihnen. Erklärt es ihnen. Und wenn ihr den Verdacht habt, ist es wirklich, wirklich wichtig für einen autistischen Menschen, eine Diagnose zu bekommen oder einfach das Wissen vermittelt zu bekommen, dass man anders ist und dass das auch okay so ist, dass man das auch sein darf. Das ist auch eine große Veränderung, die sich in meinem Leben vollzogen hat, weil ich einfach wirklich viel selbstbewusster bin. Und das mag zwar für alle anderen unbequemer sein, aber für mich ist das gesund. Und das ist ein schönes Schlusswort. Danke fürs Reinklicken. Ihr wisst, was zu tun ist. Wir sind auf YouTube. Ich brauche euch nichts zu erzählen. Bussi, Bussi, Baba.